folgen, ist vergebliches Bemühen in diesem Sturm. So will ich hier verziehen. Noch höher wird des Grames Not gesteigert, seit sich sein Schuldner Schlaf zu zahlen weigert. Vielleicht empfange ich einen Teil der Schuld. Erwarte ich hier den Abtrag in Geduld. Was tatest du? Du hast dich ganz betrogen. Ein treues Auge hat den Liebessaft gesogen. So siegt das Schicksal denn, das gegen einen treuen Millionen Falschaufschwüre Schwür entweicht. Streif durch den Wald, behender als der Wind, und suche Helena, das schöne Kind. Sie ist ganz liebekrank und bleich von Wangen, von Seufzern, die ihr sehr ans Leben drangen. Geh, locke sie durch Täuschung her zu mir. Derweil sie kommt, bezauber ich diesen hier. Ich eil sie, wie ich eil, so fliegt vom Bogen der Tatarenpfeil. Blume mit dem Purpurschein, die Cupidos Pfeile wein, senkt dich in sein Aug hinein, wenn er sieht sein Liebchen fein, dass sie glorreich ihm erscheint. Wollen wir ihr Wesen sehen, oh ihr tollen Sterblichen? Wenn da zwei um meine Freien, das wird erst ein Hotspot sein. In die Sachen Kraus und Bund, freut es mich von Herzensgrund. Pflegt Spott und Hohn in Tränen sich zu kleiden? Wie glaubst du denn, ich holte dir zum Hohn? Sieh, wenn ich schwöre, wein ich. Solchen Eiden, die zur Beglaubigung ihr Ursprung schon. Stets mehr und mehr wird deine Schalkheit kund, wie teuflisch fromm, mit Schwur den Schwur erlegen. Beschwurst du nicht mit Hermia so den Bund, weg Eid an Eid, so wirst du gar nichts wägen. Verblendung war's, mein Herz ihr zu versprechen. Verblendung nenn ich's, jetzt den Schwur zu brechen. Demetrius liebt sie, dich. O Holden, schönste Göttin meiner Wahl, womit vergleich ich deine Augenstrahl? Kristall ist trübe, o wie reifend schwellen die Lippen dir zwei küssende Morellen. Und jenes dichte Weiß, das taube Schnee, vom Ostwind reingefächert wird zur Krähe, wenn du die Hand erhebst, lass mich die Siegel der Wonne küssen, aller Reinheit spiegeln.